Verehrte Herren Kritici, ich will euch mal was sagen. Es mausert sich die Poesie in diesen jüngsten Tagen. Nun merket, wie sie mannbar wird. Das Piepsen hat ein Ende. Sie redet rau und ächzt und girrt und guckt auf ihre Lände. Schon zuckt durch ihren sehnigen Leib Vorwonne süßer Feier, und an den Nagel hängt das Weib, die liebe Kinderleier. Die Sonne blitzt, ein Distelfeld belebt die stille Mittagswelt. Im starr gezackten Blättermeer glühen purpurlockig kreuz und quer die Blütenköpfe. Und durch den eisengrauen Busch ein bunter Vogel, hupp, hupp, husch, hüpft durch das wilde Staudenheer, als ob es ohne Stacheln wär, ein junger Stieglitz. Wie wirr, wie wunderlich geschweift, ein leichtes Lüftchen kommt und greift von Blütenspeer zu Blütenspeer und wirft die Schatten hin und her. Weg ist der Stieglitz. Nun will ich stille weitergehen und mir die sonnige Welt besehen und durch das Leben kreuz und quer, als ob es ohne Stacheln wär, das liebe Leben. Form und Riegel mussten erst zerspringen, Welt durch aufgeschlossene Röhren dringen. Form ist Wollust, Friede, himmlisches Genügen, doch mich reißt es, Ackerschollen umzupflügen. Form will mich verschnüren und verengen, doch ich will mein Sein in alle Weiten drängen. Form ist klare Härte, ohn Erbarmen, doch mich treibt es zu den Dumpfen, zu den Armen, und in grenzenlosem mich verschenken, will mich Leben mit Erfüllung tränken.
O bleibe so von deinem Haar umflossen, lass an der Rose deinen bangen Mund. Mich fasst es, schüttert es bis auf den Grund. Ich habe diesen süßen Leib umschlossen, und diese ganze junge Glut ist mein. O, dass doch jede Stunde unserer Liebe der Welt, der ganzen Welt erhalten bliebe, wie eine goldene Blüte, ich allein soll schweigsam dieses Glück genießen, in mich versenken, nein, das kann ich nicht. Ich muß dich, deine Seele, dein Gesicht in Worte, Farben, trunkene Töne gießen.